hallo zusammen und schön dass ihr wieder eingeschaltet habt zu einem neuen video auf diesem kanal diesmal geht es um die umhänge aus düsterbruch ost und das hier ist das was ich gefunden habe wir haben um grau dann grün und wir schauen uns das ganze jetzt mal an erst die grauen da haben wir zum beispiel dicker umhang das ist der eine feldoptik in gelb doppelt verbunden ketten umhang das ist vom kettensatz das ist hier dieses rot ist orange gelb braun dann geflochtener umhang hier von gelb bis grün dieses schöne muster am rand doppelt genähter umhang ist der nächste hier mit diesem blau wird nach unten immer blasser und dieser helle rand und gehärtete umhang da haben wir auch wieder dieses feld muster diesmal grün weiß so jetzt kommen die grünen da haben wir als allererstes der uralte umhang das ist der kurze hier in schwarz weiß dann haben wir grau nebel umhang der ist hier in pink mit muster außen gelb dann haben wir den glut sein umhang gleiche modell in gelb dann gehe es umhang aber hier die grüne schnelle schön lang im blau dann haben wir den nächtlichen mit den schnallen roter rand schwarz auch sehr hübsch dann der schwindler umhang wieder der fellbesatz aber zweiteilig dann der greifen umhang hier noch meinen pink mit leder der beständige umhang hier mit den kettenmuster hier mit dem violett und dem ja sagen wir mal kupferfarben umrand dann verheerer umrand hier mit den schnallen und dann hier das muster am rand in rot orange auch sehr schön dann haben wir das seidensand cape hier mit diesem ganz hellen blau und dann hier gelb was immer dunkler wird nach unten dann haben wir umhang des wildhetzers hier mit dem langen feld und in blau dann der aufseher umhang da haben wir ja letztes mal schon drüber gesprochen hier mit dem muster hier halt in ich sag immer weiß aber es ist eher wie so creme ne creme rot und der lunar umhang da haben wir hier orange blau immer dieses blau lila effekt auch selbst so das waren die umhänge wir schauen uns beim nächsten mal die stoffkleidung an ich danke euch fürs zusehen und bis bald tschüss